Es ist Sonntag, 4:20 Uhr, Fuzzy Time. Fuzzy Time. Da braucht Arne gar nicht mit einsteigen, das ist ja schön. Arne ist leider Gottes heute Abend verhindert. Ihr spielt ja heute in der Lauschbar, aber trotzdem möchte ich die Chance nutzen, euch gerne zu interviewen. So. Und ich sitze hier jetzt zusammen mit Eject Noisefix in der Lauschbar. Die Location andersherum hatten wir ja schon mal bei der Band von deinem Bruder. Genau. Das war ja ganz interessant. Ich wollte noch mal kurz ein bisschen darauf eingehen, wie wir uns eigentlich kennengelernt haben. Weil das passt irgendwie auch zu der Location. Wir haben hier ja, ich glaube, das war Ende 2015, haben wir hier zusammengespielt mit Roda. Du bist ja mit Steffen, unserem leider verschiedenen Freund, da hinten an unserem Proberaum vorbei gejoggt, genau. Und wir kannten uns gar nicht, aber Steffen kannte uns halt. Beziehungsweise kannte halt meinen Sänger und mich auch. Da sind wir dann irgendwie ins Gespräch gekommen. Ja, ich muss auch dazu sagen, dass Steffen das, glaube ich, auch schon im Kopf hatte und wir uns dann an dem Tag zufällig schon mal über den Weg gelaufen sind, obwohl er das für später geplant hatte. Ah, okay. Also er wollte diesen Abend schon zusammenführen, aber als wir uns dann da trafen, war es dann quasi vorgezogen, aus Versehen. Ja. Ah, okay. Also der Plan war schon da. Ich glaube, ja. Das wirkte so. Ja. Ja, auf jeden Fall sind wir dann ja auch in Kontakt gekommen und haben dann halt uns hier auf dem Gig dann ja noch weiter kennengelernt und das war ganz spannend, fand ich, und was halt daraus geworden ist so. Und wir haben es ja dann auch sogar mal kurz einmal probiert, eventuell, dass ich am Bass bei euch mitspiele. Ich bin froh darum, dass es nicht dazu gekommen ist, weil ich euch so mag, wie ihr halt seid, und das passt auch genauso. Also das haben wir, glaube ich, in dem Video, was wir über euch gemacht haben, ja auch schon, ich sag mal, hingehend gezeigt, dass das einfach wirklich gut funktioniert. Und es ist jetzt ja, glaube ich, 3 Jahre her, dass ihr hier zuletzt gespielt habt. Genau, Februar 20 und kurz danach ging es ja mit dem ersten doofen Lockdown los. Ja, haben eine kleine Tour gespielt. Ja, genau. Zwei Konzerte sind keine Tour, hieß das damals, genau. Ja, stimmt. Das war auf dem Freitag im Grünjäger? Ne, hier in der Lauschbar und im Vogelnest in Hamburg. Okay. Mit Disneyland, mit dem wir heute auch spielen. Ja, genau. Und mit Grüße gehen raus. Grüße gehen raus, Guitar Player. Oh Gott, wie peinlich. Tut mir leid, Soel. Geile Kapelle, mega unbedingt Kapelle. Mal checken. Guitar Player. Ja, definitiv. Ist eigentlich auch, also mindestens eine Mini-Fuzzy-Show, glaube ich mal, wert. Definitiv. Alles, was die gemacht haben, auch die Vorbands und so, super mega. Aber da können wir ja noch mal drüber schnacken. Vielleicht können wir ja auch mal so einen Blue Noise Abend machen. Das ist eins der wichtigsten Labels aus den 90ern. Ja. Da sollte man vielleicht mal einen kleinen Hut ziehen. Es ist sowieso interessant, seitdem wir uns kennen, hast du mir, ich sag mal, einmal so dieses Label ja, ich sag mal, so ein bisschen näher gebracht und mir sowieso den musikalischen Horizont viel, viel erweitert. So. Das fand ich total interessant, weil du halt Acts irgendwie kennst, die ja irgendwie also einfach anders sind, also mich aus meinem Spektrum dessen so, ich höre das und ich bin ein kleiner Musiknazi, das ist einfach so, was ich mag, das muss auch gespielt werden so, aber du hast da wirklich nochmal diesen Fächer wesentlich größer gemacht und auch dieses Gefühl für, Mensch, da gibt es halt noch was anderes. Ja, auf meiner Couch kann man viel entdecken. Oh ja, und wir haben ja auch kurze Zeit relativ nah beieinander gespielt. Ja. Und du hast doch, glaube ich, auf Instagram auch noch einen Kanal, wo du auch, ich sag mal ich glaube... Moi? Ja, wo du halt auch Platten und sowas, ich sag mal, nochmal wieder in den Fokus stellst, die ein bisschen älter sind und auch so vom Gefühl her da so ein bisschen weiter Ja, genau. sind, also das geht auch sehr in Richtung Metal, Street Metal, Death Metal, Thrash Metal, so in die Richtung. Also da habe ich ja aus meiner Vergangenheit noch ganz viele Platten und die präsentiere ich da einfach so. Ja, und das sind auch ganze Hidden Gems dabei und so. Und der Kanal heißt da Unclean Twin. Ja, wenn man Bock hat, raufzugehen. Das wird Arne natürlich unten reinsetzen. Wer da sich ein bisschen Metal-affin oder Hardcore, habe ich da auch mal so ein bisschen. In der Folge, wo dein Bruder dabei war, da gab es noch eine kleine Diskussion. Oh ja? Ja, und zwar Sepultura. Welches ist das Album? Für mich Beneath the Remains. Oh! Ja. Okay, und sogar das Schizophrenia davor, auch ein geiles Album. Genau. Und ich habe auch gerade gehört, die wollen dieses Bestial Devastation, das erste Album, nochmal neu aufnehmen. Okay. Das wird auch mal eine interessante Nummer. Also man kann auf jeden Fall auf deinem Kanal sehen, wann es dann wahrscheinlich rauskommt. Ja, genau. Oder auch eine Fuzzy Time mit Roman mal. Ja, Metal. Ja, stimmt.
Random Shit wäre das wahrscheinlich. Ja. Arne, was meinst du dazu? Er will es jetzt einblenden. Also Metal bin ich dabei, aber auch alles. Ich bin ja offen auch für alles, auch Kevin Style. Wir haben ja auch sehr lange Musik zusammen gemacht und hatten auch immer die gleichen Background, musikalisch und sehr dissonanten Kram. Und Wie habt ihr euch denn kennengelernt? Also, was war damals euer Punkt so, ey? ja, dich der Kevin, der war bei meiner ersten Band, Roadie, also im Prinzip der zweiten Band, das war Intrust. Ja. Das war hier so eine 90er Jahre Hardcore-Band, die eigentlich auch ganz angesagt war. So, Den Namen hört man auch immer noch mal wieder. Das ist so. Das war sehr prägend, glaube ich. Genau, wir haben auch 3 Alben, glaube ich, rausgebracht oder 2 und ein Mini-Album, also eine Vinylscheibe auch. Oh. Genau, und wir waren hier nicht so und im Norden Deutschlands so unterwegs. Ja. Ne? Weiter haben wir uns nicht geschafft, so, aber genau, diese alten Rockstock-Festivals, wenn dir das noch was sagt. Ich glaube, das ist ein bisschen vor meiner Zeit. 96 zum Beispiel, das war auf dem Eisen, auf dem Hafen mit Ulmer als Headliner damals. Und Intrust, ja, waren wir Headliner. Das waren legendäre Abende. Hast du mir nicht genau, da mal eine Aufnahme gezeigt? Ja, habe ich. Ja, da gibt es auch noch auf YouTube, wenn ihr da mal bei Leichtlaufrad guckt. Genau. Der hat auch noch so ein paar alte Aufnahmen hier. Wird unten verlinkt, auf jeden Fall. Genau, aus der Zeit, so, wo wir da gespielt haben auch. Genau, und Kevin hat uns immer begleitet damals. Eigentlich wollte ich nur umsonst Bier saugen. Genau. War einmal ein guter Freund von Schubi. Die haben sich, glaube ich, durch Skaten kennengelernt, whatever. Ne, Schubi habe ich durch Olli Runke kennengelernt ja, und so weiter eine und so weiter. Geschichte. Aber das war so der erste Und dann hat er sich bei uns reingezeckt als Roadie. Genau. Und wir haben heute gerade drüber gesprochen, wir brauchen jemanden, der unsere Instrumente schleppt. Wir sind einfach zu alt dafür geworden. Und das war damals der Kevin auch. Ja. Und so sind wir zusammengekommen. Und da hat er damals auch schon in Bands gespielt. Und dann haben wir uns sein Talent mal irgendwann später mal zur Nutze gemacht. Wir hatten keinen anderen. Genau, okay. Ich will noch, dass ich Wein heute Ja. Und wann habt ihr, ich sag mal, Eject Noise Fix so, ich sag mal, gefixt, wie es ist? Ja, also ich sag mal so bummelig 10 Jahre. Ich kann es gar nicht ganz genau sagen. Aber ja, so knapp 10 Jahre sind wir jetzt schon. Also so 2013. Ja, Ach, ich dachte, ihr seid damals schon die alten Hasen und das war ja dann 2 Jahre nach eurer Gründung, wo wir dann auch mit euch zusammengespielt haben. Ja, so ungefähr alles. Also ich kann es tatsächlich nicht auf den Tag genau sagen, das ist so ein schwimmender Übergang gewesen aus dieser alten Band selber heraus. Ja. Bin ich schon mit anderen Leuten in 2 Bands gestartet. Und ja, als das dann alles nicht geklappt hat, weil das auch so Fanbeziehungen waren mit einem Schlagzeuger aus München und so, ist Roman einfach, als der dann auch bei Selma ausstieg, irgendwie endgültig, sage ich jetzt mal, irgendwie wieder mit ins Boot gekommen. Und so ist ja auch jetzt diese Disneyland Eject Noise Fix Kiste geboren. Die Hamburger sind zusammengeblieben als Band und die Itzehoer sind zusammengeblieben als Band. Und für uns ist das heute hier. Und Kettlebell, mein Bruder. Ja, und Kettlebell, sein Bruder, genau, hast recht. Das ist auch so witzig, ja. Das stimmt, das kam allerdings erst ein bisschen später. Also ich habe das jetzt zeitlich so ein bisschen, aber das stimmt natürlich. Und irgendwie sind die Connections auch ganz cool und immer noch total liebevoll. Und wir sind alle noch dicke Freunde. Das auch deswegen, weil wir uns getrennt haben. Das merkt man auch so total. Ja. Auch unter den Leuten, also wenn man bei euch beim Publikum dann guckt oder auch bei Disneyland, das ist ja so ein bisschen schwimmt, dass da eigentlich so die Verbindung sowieso also da heute ist Familientreffen, um es mal zu benennen. So. Aufgeregt deswegen? Wegen dem Familientreffen? Nö. Jetzt vor dem Gig so? Nein. Ja, ist irgendwie immer schwieriger vor Freunden zu spielen, bin ich der Meinung, als vor ganz Fremden. Ja. Also da hast du irgendwie nicht so den Anspruch. Oder doch schon den Anspruch, aber es ist anders. Ja. Kevin, magst du mir mal mein Bier geben? Ja, wenn du trinkst, kriege ich immer Bock. So, ne? Ich bin auch echt ein fieser Anstifter. Ey. Genau. Ich habe schon so den einen oder anderen Alkoholiker hier in Itzehoe geschafft. Hallo Schubi, komm gut rein. Darfst gerne reinkommen. Wenn du Eject Noise Fix jetzt dissen möchtest, kannst du es jetzt tun. Keine Chance. Das ist übrigens Schubi von Disneyland, einer der ältesten Kumpels von uns allen hier. Ja. Und schon ist er wieder weg. Schon ist er wieder weg. Scott Spillow ist sein alter Ego, genau. Okay. So sieht er auch aus. Also vor, ich sag mal, Freunden, das ist halt immer noch mal eine andere Nummer so. Und ich weiß gar nicht, ich habe gerade nicht mehr im Kopf, was du eben gesagt hast. Ich weiß auch gar nicht mehr, was du eben gefragt hast. Ja, aufgeregt. Ach so, ja, irgendwie ja, nein, keine Ahnung. Also wir haben jetzt ja, wie wir ja schon gehört haben, durch Corona 3 Jahre nicht gespielt. Das ist sicherlich heute tatsächlich mal wieder besonderer als damals, wo man so einigermaßen regelmäßig gespielt hat. Ist jetzt ja auch nicht so, dass wir 20 Auftritte im Jahr hatten, aber immer mal. Ja, heute wollen wir mal gucken. Wir klödern uns das schon zurecht. Ja, genau. Ja.
Ja. Und wenn die Leute rausgehen, danach spielen wir noch Disneyland, dann kommen die eben wieder rein. Und ihr habt immer Ohrstöpsel, glaube ich, dabei fürs Publikum. Ja, ich weiß gar nicht, ob ich heute so Ja, die viel- meisten ein paar, wissen das schon. Ein paar Ne? habe ich aber auch ein paar schon Bescheid gesagt. Kevin spielt ja keinen Röhrenverstärker mehr und seitdem, geht ist das es auch ein bisschen einigermaßen. leiser geworden. Ach, okay. Habe ich auch damals schon gar nicht mehr. Aber das muss ja keiner wissen. Dann habe ich ein Argument. Nein, also das passt schon. Aufregung ist ja immer ein bisschen, das ist auch immer cool. So einen Ja, kleinen, ich sag gehört mal- auch irgendwo so ein bisschen dazu. Also ich hatte, glaube ich, irgendwann mal einen Gig, da war ich halt irgendwie überhaupt nicht aufgeregt und dann ist so viel schief gegangen. Das war irgendwie Siehste? total strange. Ja, ich habe ja schon gesagt, unsere Generalprobe war zu gut, ne? Also wir rechnen mit dem Schlimmsten Aber und ich- hoffen aufs Beste heute. Ich glaube, das wird sich nachher so wunderbar tragen. Und ich habe da einfach ein wunderbares Gefühl dabei. Vielleicht auch schon im eigenen Rausch so ein bisschen das Gefühl, aber ich mag halt einfach auch diese Location hier. Das ist einfach, du hast es relativ schnell voll, das ist irgendwie cool. Und wenn die Stimmung kommt, dann kommt sie halt wirklich wunderbar. Und ja, so ein kleines Wohnzimmer halt manchmal auch, glaube ich, so ein bisschen. Ja, ist so. Ja. Wir sind zu Hause. Ja. Na. Habt ihr Neues dabei? Ja, ein Lied haben wir tatsächlich neu geschafft. Ja. Also wir waren nicht sehr, sehr produktiv. Wir haben zwar regelmäßig geprobt tatsächlich, aber es war dann doch eher so einfach nur, um zu Hause aus dieser Corona-Lethargie auszubrechen. Aber wir haben das jetzt kreativ nicht sonderlich genutzt. Aber das macht nichts. Wir brettern heute trotzdem alle weg. Ja. Ja, da gehe ich, also da bin ich mir absolut sicher. Also das, Ja, wir haben schon was Neues gemacht, aber jetzt Ja. nicht 20 neue Lieder oder so, wie Nein. man es vielleicht hätte machen können. nein. Wir haben auch die Zeit ein bisschen genutzt, um irgendwie auch über vieles nachzudenken, was, glaube ich, alle gemacht haben. Und ihr seid in einen neuen Proberaum gezogen. Das auch noch. Das auch noch. Das ist ja auch immer zwar gleiche Adresse, aber Ja, aber schon anders. Ab Mit in- anderen ab in den Leuten Keller. und anderer Klang und so. wie ist der Sound? Ja, jetzt gut, Ja, aber mittlerweile. wir mussten tatsächlich ein bisschen feilen. Okay. Tatsächlich ein bisschen die Einstellung ändern. Also auch die eigene Einstellung Ja, ändern. gut, klar. Ja, aber es ist nicht schwer gefallen jetzt, ich sag mal, da. Nee, das, alles gut. Wir sind wieder Ihr da. hattet einen schönen Raum. Das ist. Ja, wir hatten den schönsten Raum. Glaub ich, fast für uns alleine, ne? Ja. Also mit deiner Band noch zusammen. Kevin ist ja neben der Gitarrenarbeit auch noch Trommler bei der Band Kau oder Ja, Q. stimmt. Ja, aber das, COOW. aber das ist wirklich noch Hobbyer als Hobby. So. Ja Also gut, das, aber auch mit Kau haben wir zusammengespielt im HDJ. Und Stimmt. da kam das erste Mal Disneyland für mich dann noch ins Spiel. Stimmt, das Ja, war. da Da hab haben ich- wir noch als Blue Boys gespielt, ne? Für Guido Ja, noch. ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, eine Ja, verrückter Abend. Geschichte. Das war geil. Ja, da habe ich halt auch mit Henne noch gejammt auf dem Bass von Jan. Ja, Ja, das genau. war diese Blue Boys Kiste, so eine und Impro. dann irgendwie 2 Jahre später gehe ich zu meinem Tontechnikerstudium und wer ist mein Dozent? Henne. Das ist so witzig. Also hat mir auch nochmal so gezeigt, was halt hier auch so an Musikern und keine Ahnung drumherum ist, dass das halt selbst bis Hamburg irgendwie vernetzt ist und dann triffst du da bei so einem bekackten Zertifikatstudium. Ja, also so Kontakte sind ja alles auch beim Musikmachen, ne? Ja, Also total, Netzwerke und so. total. Ja, das ist halt auch schwierig, das am Leben zu halten. Und, Aber ihr habt auch aufgrund dessen auch viel, ich sag mal, auch außerhalb von Schleswig-Holstein gespielt, oder nicht? Also ja, da waren noch irgendwie ja, wir waren Mönchengladbach so, ein paar Sachen genau, dabei. Mönchengladbach mit den, NRW, ja. ja. mit den Leuten von Nicofein, dem Klagesbecken, ja. Alles aus dieser Blue Noise Schiene, Ja. genau. Mit Bendikel haben wir auch gespielt. Eine kleine Tour, drei Tage. Deutschsprachige Band ever. Ja. Ja. Genau, und da hat man sich halt immer so Konzerte mal hin und her gechinscht, wie das so ist. Ne? Wird auch nicht einfacher. Ist aber, also ich sag mal, wenn man in diesem Haufen ist, dann ist es auch sehr verschworen und man kommt echt so ein bisschen drum. Also ich habe euch ja auch zum Beispiel in Kiel im Hochbunker gesehen, mit, ich glaube, Tschaika 2116 hießen die, glaube ich, damals noch. Jetzt ja nur noch Tschaika. Und also da war ich halt fasziniert, dass da, ich sag mal, auch diese Gemeinde so ein bisschen verschworen wirklich bei jeder Band irgendwie vorne stand und das genossen hat. Das war sehr interessant zu sehen. So. Und das war halt nur Kiel, also jetzt nee, nicht das mega war- weit, Ja, aber das war- trotzdem hat das seinen Effekt gehabt, oder? Das war ja dieser Verein Go Kill Yourself. Ja, Ich weiß genau. gar nicht, ob die noch was machen. Keine Ahnung. Es hat sich da viel getan, das habe ich, glaube ich, mal ein bisschen mitbekommen. Ja, So, ja. und das war auch mal eine tolle Veranstaltung. Also nette Leute und die haben sich viel um einen gekümmert und man hat auch immer mal so Gigs dann bekommen und so. Ne? Da passten wir ganz gut ins Konzept. So. Ja, schon. Ja. Das war immer cool. Irgendwie auch in Medusa waren wir zweimal mit auch einer Band aus Israel und so. Das war schon ziemlich geil. Also die haben schon immer coole, interessante Leute auch rangeholt. Ja. Also da waren Sind wir halt noch auch gut vernetzt da oben, das muss man schon sagen. Ne? Ja. Ja. Der Norden rockt. Der Norden. Doch, tatsächlich. Also es ist ja eine gewisse Szene irgendwie da.
Ich weiß, mein Gefühl von dem, was ich jetzt in letzter Zeit hörte, ist, dass da so ein bisschen Bewegung reinkam, auch so was, irgendwie so Label-Kram, sowas anging, aber ja. Wie arbeitet ihr, um Songs zu schreiben oder seid ihr da gar nicht so festgelegt? Nee, das passiert, glaube ich, ausschließlich fast im Proberaum mittlerweile. Also früher habe ich vielleicht noch mal das eine oder andere Riff mitgebracht oder so. Aber dann mittlerweile haben die Nachbarn sich beschwert. Es ist, ja, nee, gar nicht mal. Aber so die Ideenschmiede im Kopf dünnt sich irgendwann auch aus. Man muss ja mal sehen, mit 2 Leuten, das ist natürlich auch nicht so, da kommt nicht so viel Input rein. Ne? Also wenn du 4 Leute hast, hast du einfach auch 4 kreative Geber mit Glück. Ja. So, und wenn es nur über einen Gesang ist oder über einen Text oder so. Ja. Und aber jetzt vielleicht ist auch so, viel Uneinigkeit und ich glaube, das kann halt bei euch da auch ein guter... Ja, aber auch das kann ja geil sein. So. Ja. Also das ist immer unterschiedlich. Also mit Selma, sprich Hälfte Disneyland und wir, war es natürlich auch, das hatte natürlich auch viel Potenzial für Diskussionen und so weiter, aber auch das hat ja immer irgendwo hingeführt. Ja, aber ich glaube, ihr seid alle auch Charaktere, die sich da positiv bereichern. Es waren einfach 4 Chefmenschen. Ne? Ja. Aber es ist halt so, zu zweit hast du dann natürlich dir musikalisch auch irgendwann mal fast alles erzählt, würde ich sagen. Und Kevin wir sind ja auch schon, wie lange machen wir jetzt zusammen Musik? 20 Jahre oder was? Ja, und dann hat man sich vielleicht auch musikalisch schon viel erzählt und dann manchmal bleiben dann halt so ein paar Ideen auf der Strecke oder so ein paar Impulse fehlen dann vielleicht manchmal. Aber alles klar, das ist ja auch immer eine Befindlichkeit. Und so, wenn man wieder einen Drive hat, so wie heute Abend vielleicht, dann geht's auf jeden motiviert Fall, das sicherlich einen auch wieder. Ja. Ne? Und unsere alten Songs sind ja auch geil. Immer. Also kannst du ja auch gut anhören. Und man darf einfach nicht vergessen, und das geben die 20 Jahre eben auch her, und das war ja vorhin schon mal eben reingeworfen, so, das sind ja auch einfach dann jetzt Freundschaften. Es ist gar nicht mehr nur so ein Bandgefüge in Anführungszeichen, sondern wir treffen uns einfach auch, weil wir Bock aufeinander haben. So. Ja. Es geht manchmal auch gar nicht zwingend nur um die Musik. Nein, natürlich. Einfach, um sich zu sehen. So. Ich glaube, unser Kameramann, auf Deutsch gesagt Robin, weiß so gut, wie eine Probe auch halt ein Männerabend sein kann. Und wir hatten das mit unserer Band vor kurzem auch so durch ein Interview, dass das halt nochmal tatsächlich auch von dem Schreiber auch so ein bisschen, also auch mit aufgeschrieben wurde. Ich glaube sogar das Zitat, ne? Ich habe gesagt, das ist ja nicht nur Probe, es ist auch ein Männerabend. Ja. Das wurde hervorgehoben in dem Artikel, irgendwie unser Männerabend. Ja, okay, verstehe. Weiß ich nicht, fand ich dann im Nachhinein doch nicht so cool, aber am Ende ist es das ja. Das ist das, ja, ganz ehrlich. Also wie gesagt, es ist ein Treffen mit Freunden, der Punkt. Ja. Männerabend, das ist ja auch klingt für mich ist raus, heute, ne? Aber, ja. aber so ein Treffen mit Freunden, das ist ehrlich schön. Ja, das ist für uns ja auch immer Grundvoraussetzung gewesen, dass man befreundet ist in der Band. Also, weiß nicht, ich könnte mir das nicht vorstellen, mit jemandem Musik zu machen, Einfach den so. ich nicht so mag oder so. Ne? Ja. Also, das war Das bei ist uns schwierig. immer vielleicht. Ja. Da ist schon viel Liebe im Spiel. Ja, ist so. Also Band ist Familie. Das kann ich nur zu gut nachvollziehen. Und ich habe das neulich gemerkt, als ich mit Teilen meiner ersten Band mal wieder so ein bisschen Mucke gemacht habe. Und wir von Moment 1 wieder eins waren. Die Themen waren fast wie früher, nur mit Kindern im Hintergrund, keine Ahnung. So, und, aber ansonsten war halt sofort dieses Gefühl von früher wieder da. Und finde ich immer sehr, sehr spannend, wie das dann auch so läuft. So, weil wir halt auch wirklich so eine Einheit einfach waren und aus so verschiedensten Genres irgendwie gekommen sind und trotzdem auf den Punkt einfach gepasst haben. Ne? Ja. Ich habe noch ein bisschen Bock auf Nerdkram. Dein Pedalboard finde ich immer wieder interessant. Erzähl mal was dazu. Ja, ich habe da so ein Holzbrett mit einer Stromverteilung, einem Stimmgerät und ein paar Effekten. Also das ist jetzt... Ist das ein großes Geheimnis oder magst du erzählen, was du da so soundtechnisch Nee, das ist fährst? kein großes Geheimnis. Ich habe tatsächlich jetzt gerade neu so einen leichten, ich weiß gar nicht, Booster Overdrive, ich weiß gar nicht, wie man das jetzt genau betitelt, von irgendeinem so Billigheimer Amazon-Teil, was irgendwie diesen Centaur-Klon Gedönswahnsinn, wo man ja für die Originale bis zu 2.000 € oder so bezahlen kann. Meiner hat 30 gekostet, klingt wunderbar. Ansonsten habe ich einen Phaser von, ich weiß gar nicht, welche Marke das ist, ehrlich gesagt. Also auch so einen alten Phaser von Digitech oder so. Auch nichts Besonderes. Ich habe ein billiges Harley Benton Delay, was ich liebe. Das habe ich auch zu Hause gerade noch mal wieder aufgefrischt. Und habe einen umgebauten Powerlead von Ibanez
wo noch so eine zusätzliche Diode reingekommen ist, damit er noch ein bisschen härter brettert so für die dunklen Sachen. brettert, ja. Und ein Fat Sandwich von Way Huge. Und das war's. Also das sind Ja. alles so Stangensachen, nichts außergewöhnliches. Aber es tut, was Spezielles. es soll. Oh ja. Oh ja. Ja, und das war's schon. Also das war so mein Gig-Rundown, oder wie das heißt da. Rick Run. Rick Run. Ja. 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 Also das war's auf jeden Fall. Der Schuh wieder. Ja, sehr. Meinetwegen. Überhaupt kein Wir sind eigentlich Problem. auch schon fast durch, glaube ich. Also ja, aber das ist jetzt nichts Außergewöhnliches, sondern nur alles so, was man Minuten haben wir kriegen noch. kann. Gear-Nerd. Ja. Ja. Gear-Nerd-Kram. Aber eine Frage brennt mich tatsächlich noch und dann können wir auch bald aufhören. Okay. Warum gibt es noch keine so, ich sag mal, CD, Platte, Spotify? Kein Geld. Schon Studio bezahlt, bezahlt. alles klar. Nächste Woche gehen wir ins Studio. Bei Orten hoffentlich, ne? Das weiß ich nicht, das muss er ja erlauben. Ja, das macht er schon. Ja. Nö, hat sich irgendwie nicht ergeben. Wir sind zu faul, keine Ahnung. Wir können jetzt, glaube ich, 5000 Gründe und keiner wäre, glaube ich, der Richtige am Ende. Ich finde für euch, das solltet ihr euch vielleicht nochmal vornehmen, dass ihr so eine 3-Song-Session irgendwie mal spielt. Mit Kameraaufnahme, Soundaufnahme, alles schick. Das solltet ihr definitiv tun. Weil wieso Robin nimmt doch heute 2 Lieder auf? Das kann doch reichen. reicht. Okay, Haken dahinter. Big things are coming. Habt ihr sonst noch irgendwas Spezielles, was ihr, ich sag mal, den Zuschauern oder keine Ahnung, irgendjemandem schon mal sagen wolltet oder keine Ahnung, oder liegt euch noch was auf dem Herzen, was euch irgendwie wichtig ist? Ne, zu Ohrenstifte rein und habt Spaß. erwähnen? Sehr schön. Ja. Mehr kann ich nicht sagen. So. Also wir freuen uns natürlich über jeden, der es mag. So. Ja. Wir können auch jeden verstehen, der es nicht mag. Weiß nicht, wenn so von den Leuten, die heute da sind, irgendwie die Hälfte Spaß hat, dann sind wir super happy. Ja, wunderbar. Ja, 2 reicht ja. Und du vielleicht ja nochmal. Wunderbar. Ja, aber du musst ja auch noch ein bisschen Bier trinken. Dann Ja, geht das Bier schon. trinken auf jeden Fall. Also von daher, Nein, vielen also Dank. Ja. keine große Weisheit jetzt Ja. irgendwie. Nein, Keine Ahnung. dann vielen Dank, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Alles Kevin. klar. Warte. Du musst auch mittrinken. Ja, muss ich. Sehr schön. Prost. Prost. Und so weiter. Das war Fuzzy Time. Bis dann. Time.